Müssen ein bisschen aufholen. Es sind jetzt etwa 2 Wochen her seit meinem letzten Video. Das Erste, was wir gemacht haben, ist, wir sind in Amerika gegangen und da nehmen wir euch jetzt gerne mit. Übrigens, merci Hilly für die 1 Tasse 7 in Jet Black. Ist also deutlich voraus gewesen. Ich weiss nicht, wie du das hast gemacht. Wir gehen jetzt eben Merit, Städteli Merit. Es ist Labor Day, glaube ich. Also Bügeltag. Da gehen wir jetzt schauen. Hey. Also wir sind jetzt mit drin, im sogenannten Dorfzentrum. Da hat es jetzt so Stände und Zeug. Hallo, lieber. So, wir hoffen, dass wir essen können. Miriam hat reserviert im grünen Gürtel. Ja, Greenbelt. Im Greenbelt. Und da will sie einen Hamburger nehmen. Ahi, seared Ahi Burger. Ja, ich muss eben korrigieren, es ist kein Hamburger, es ist ein Ahi-Burger, ein Fischburger. Im Gegensatz zu mir, mit einem, es ist ein Brussels Sprouts auf Deutsch. Röseli-Curry-Salat mit Walnüssen und was habe ich noch? Cranberries, weiss ich ja nicht auf Deutsch. Nicht gut. Gibt's gar nicht. Also Kranbeere. So, es ist jetzt 4,5 Stunden später. Immer noch ohne Sekt. Ja, nein, nichts dran. Ich will noch nicht zurück in den anderen Shop. Eben, doch noch etwas holen. Gut. Dann noch Kaffee nehmen. Noch ein bisschen Wasser. Kaffee und einen Nussgipfel. Als Nächstes haben wir dann einen Bewässerungsjob gehabt. Oh, hast du den Alarm abgestellt? Konzentrieren, jawohl. Jetzt müssen wir eben schnell zur Kollegin gehen beschütten, glaube ich, müssen wir. Ja, Briefkasten leer. Und Briefkasten leeren, man weiss nie, was das sich so alles ansammelt. Dann haben wir sogar noch eine frische Lemon. Papa, hast du gewusst, dass Miriam jedes Mal Lemon stellt? Ja, noch mehr eine. Ah, wir sind ja schon wieder da. Und nachher haben wir endlich Spezialität dürfen probieren. So, jetzt haben wir eben eine Delikatesse aus Alaska. Nein, ich muss nicht. Wieso? Du musst doch jetzt ankündigen, was du hast gemacht. Und zwar haben wir Lachsbrötchen, hauseigen gefangene Lachs, geräuchte Filet, von Hand gefangen im strömenden Gewässer, In Alaska. im hoch oben in Alaska. Alaska. Ich zeige euch schnell. Schweiz. Wir sind da und die Fische kommen von hier, von Alaska. Ah! Nie. Und zwar vom Vater vom Gesetz, also vom Schwiegervater, vom Father-in-Law, vom Freddy. Und ja, jetzt heute hat Miriam gesagt, dürfen wir mal ein Stückchen probieren. Das ist natürlich ein Goldschatz, den wir haben in unserer Gefriertruhe. Naja, Freddy ist, glaube ich, was ist er? 2 Monate in Alaska gewesen, Juni, Juli, nein, Juli, August. Ja, Kenai, Soldotna, Kenai River. Kenai River. Und hat dort die Gegend unsicher gemacht und Braunbären verjagt, die weggelbögelt, für dass man an die besten Plätze kommt. Hat es geschmeckt? Das Blättchen ist also leer, super fein. Ganz köstlich gewesen. Natürlich der Hammer. Immer noch ein Stückchen. Hau rein. Und wie immer gehen wir regelmässig trainieren ins Fitnesscenter. Und das Mal haben wir ein extrem seriöses Training gemacht. Gehabt. Das ist eben eine Lieblingsübung von Miriam mit dem Seil. Ich sage ihr, sie würde gescheiter mein Lindtuch beim Bett am Morgen ein bisschen rumschütteln, dann müsste ihr nicht. Wir haben euch noch ein Geschichtchen erzählen mit meinen Schecken, wie man das hier mit Geld so macht. Müsst ihr schnell mitkommen. Hier bekommt man ja immer noch Schecken zugestellt. Also das Geld wird einem da nicht auf das Bankkonto überwiesen. Aber man bekommt da immer Papiergeld, so Scheckchen, die man dann am Bankomat kann einlösen kann. Und das ist natürlich immer ein glorreicher Moment, weil unmittelbar näher ist das Konto wieder auf grün und kann wieder auf dem Vollen schöpfen. Übrigens habe ich noch ein gutes Geschichtchen, wo ich ganz am Anfang wieder herkam, ich wollte ein Kreditkärtchen lösen, weil das ist ja noch gäbig. Und die erste Frage war dann, ob ich Schulden habe und in der Schweiz. Habe ich dann meine weiße Karte eigentlich nur bekommen, weil ich eben keine Schulden hatte. Aber nicht hier. Die haben nicht kontrolliert und haben natürlich von mir hier nie keine Schuld gefunden und nichts. Und dann hat es geheißen, nein, noch besser, er bekommt keine Karte. Weil hier läuft es gerade umgekehrt. Hier muss man Schulden haben. Es ist eigentlich auch gleich, wie viel Schulden das man hat, solange dass man die Schuldzinsen zahlt. Das ist für sie eigentlich ein guter Kunde. Erstens bekommt man mal das Kärtchen überhaupt und nachher bekommt man auch Kredit für ein Auto, für einen riesengroßen Fernseher und für alles andere. Zum Abschluss sind wir dann noch ein Sushi essen. Wie wir es immer machen als Abschluss. Ausser wir gehen in CPK natürlich. Guten Essen. Ganz fein. Yum, yum. Spicy, spicy. Profi, auch das kennst du auch. Gut, ein guter. Guten. Es ist Poke. Poke ist Fisch. Eben feiner Fisch. Also marinierter Fisch, also roher Fisch. Marinierter roher Fisch, entweder Lachs oder Thon oder spicy, also scharfer Thon. Und Aber was ist der Poke? Was sagt Poke Poke? sind einfach die Würfel, also so Würfelstückchen. Rohe Stückchen mariniert in Zwiebeln, Sojasauce, Knoblauch, vielleicht sagen wir Lauch, also Scallops, nicht Scallops, Scallions, Lachsstückchen, nein, nicht Lachs, Lauch. Lauch ist Leek. Aber wie heißen die anderen, die kleinen Zwiebeln in den Birnen? Scallions? Kleine, dünne Zwiebeln. Ja, kleine Zwiebeln. Ja. Schwalbe ist sehr fein, wenn wir die Hochzeit auch haben. Okay, ja, das haben wir eben auch keine Hochzeit. Das ist ganz fein. Jetzt ist es eben Trend geworden. Das ist jetzt der Trend. Ja. Kein Hamburger mehr, sondern Poke. Okay.